Bison, geh weg. Sonst mach ich bis fällig. Die Ruine im Norden. Ich hab keine Ahnung, wo die is. Wahrscheinlich im Norden, oder? Aber wo genau, sagt uns keiner. Oh Gott, das weiß ich schon. Mein Erzfeind. Die Wildsau. Das ist der größte Feind im ganzen Spiel. Zumindest haben wir ein Level aufgestiegen. Dafür war die Sau gut. Was ist denn da herum, ha? Ist da irgendwo diese Ruine? Ja gut, schaut eh so aus. Vielleicht weiter oben. Oh. Fräulein Blutfliege, die hat sich versteckt. Oh, in den Schwanz. Das blöden Viecher. Geht wohl flickert. Ja, wenn wir wissen, wenn die mich treffen, werde ich vergiftet. Das hab ich nicht so gern. Ich bleib lieber nüchtern. Oh. Ein Wächter. Und natürlich ist die Sau nicht los, gell? Das sind selten. Diese blöden Schweine. Oh, es ruckelt. Meine Framerate. Bekanntlich spinnt die bei Gothic 3 des Öfteren. Ja, wo bin ich denn jetzt? Sklave aus Silden. Ja, was tut denn der da? Ja, warte mal. Da war doch was. Enoch lässt heimlich Sklaven frei. Sind das die, ha? In den Wäldern sind die. Das könnten die sein, ha? Schau erst mal da hinten, oh Gott. Eine Armee Scavenger. Jetzt zieh ich mal mein Schwert. Auf geht's, Buam. Ach so, bloß zwei, ich mein 10. Waldbeeren. Aber weit und breit keine Ruine. Ich krieg die Krise. Was ist denn das? Sklave aus Silden, ach so. Das ist der Außenseiter, ha? Ja, warte mal. Zu dem komm ich gleich. Scavenger. Die kann man so erledigen. Schädel ab. Und bei denen genauso. Nicht frech werden. Aber von diesen Scavengern kriegen wir bloß Fleisch, gell? Wow, schau das an. Sind wir so weit aufgegangen? Geil. Vielleicht kann ich ja diese Ruine erspähen. Das war das Ding. Nein. Geh her, du Gockel. Hey. Schau hin. Er macht mich fertig. Scavenger-Ei. Das kann ich ausbrüten. Ruine im Norden. Ja gut, viel is da nimmer, gell? Weil da hinten die Map aufhört. Das heißt, da hinten kann keine Ruine mehr sein. Oder täusch ich mich? Auf jeden Fall geh ich jetzt einmal zu den Handbacher viere. Vielleicht kennt sich ja der aus. Eine Truhe. Ich schau mal rein. Wow, schee, eine Kelle. Die kannscht da behalten, Kumpel. Wobei, ich nemm's mit. Es gibt ja Kohle dafür. Du wirst hier nicht lange überleben. Ich weiß. Was soll ich tun? Merk das. Ausgeraubt. Ich bring dich weg. Gut. Warte hier. Sicher. Nein. Ich bring dich weg. Gut. Du gehst mit, Kumpel. Ja, wo soll ich den hiebringen? Nach Silden, ha? Wahrscheinlich. Die faule Sau soll wieder arbeiten. War dann noch schöner. Aber wir gehen nit lorz. Jetzt hoff ich natürlich, die annern gehen mit. Nit, dass ich die alle lorz bringen muss. Am besten du erledigst das selbst. So, Burm, wie schaut's denn aus? Ich würde das gar nicht beachten. Nein, Kumpel. Wart einmal. Ich brauch die Truhe. Ein Jagdbogen. Ich befürchte, den hab ich schon. Hör bloß auf mit der Scheiße. Ich hab aktuell einen Kriegsbogen. Oh. Hört sich gefährlich an. Kann dir doch egal sein. Ja gut, lauter so Krempel. Einfach abwarten. Sklave aus Silden. Wenn er so weitermacht, wird es nie was. Weg das, bestohlen. Ach, hör doch. Hier oben hast du keine Überlebenschancen. Hast du eine bessere Idee? Ich bring dich weg. Gut. Ja, gehen die alle zwei mit, ha? Schon, gell? Pass auf. Deine Freund nemmen wir auch mit. Ich bring dich hier weg. Alles ist besser, als hier von Tieren gefressen zu werden. Das bestohlen und? Ja, wart einmal. Nummer 4, da is er. Du gehst da mit. Ich bring dich woanders hin. Sehr gut. Ich dachte schon, ich müsste hier verrecken. Nein, nein, Kumpel, keine Sorge. Wenn, dann eher arbeitst di tot. Ach so, schau hin. Ich kann bloß zwei mitnehmen. Scheiße. Scheiße, gell? Das heißt, ich muss nochmal nerfe. Ja, gut. Dann tät ich mal sagen, gehen wir jetzt nach Silden, ha? Es hilft nix. Und da hinten schau ich später, ha? Wegen der Ruine. Oh. Wem hast du's gezeigt? Freunde, geht's weg da. Oh Gott, ich bin vergiftet. Diese blöde Sau. Um dich ist es nicht schade. Moment, ich brauche eine Heilung. Gegengift. Wow, a knappe Sach. Aus dem Hinterhalt haben sie mich angegriffen. Diese Schweine, die. Wow, was ist denn das da? Eine Ruine im Norden. Schau dir mal das an. Freunde, ein bissel dauert noch. Muss ich erst einmal da schauen. Sklave aus Silden. Ja, darf das wahr sein? Noch einer. Das bedeutet, ich muss noch öfters laufen. Scheiße. Eine Wildsau. Blutfliege. Zwei Stück. Oh Gott, was hab ich gemacht? Die falsche Taste erwischt. Und das mitten im Kampf schon. Lass meinen Sklaven in Ruhe. Wem hast du's gezeigt? Elendes Drecksvieh. Wart, Kumpel, geh weg. Das is mein Schwein. Das friss ich alloatz, gell? Ja gut, auf jeden Fall is da herum halt noch ein Sklave. Im Ganzen drei Stück noch. Zwei hab ich dabei. Macht im Ganzen fünfe. Und da drüben hab ich doch eine Ruine erspäht, oder? Oder täuscht mich das? Geh mal weg. Pass auf. Wenn ich da vierer geh, dann erspäh ich doch da oben ein Gebäude. Siehst das? Aber wie komm ich da omi? Siehst das? Das is eine Ruine. Das kann sogar die Ruine im Norden sein, ha? Ja gut. Damit beschäftige ich mich später erst. Jetzt bring ich erst einmal diese zwei Deppen obi nach Silden. Und weil wir dann schnell in Silden sind, kann man ebenfalls schnell einen Lehrmeister suchen, gell? Der uns mehr Geschick beibringt. Oder wir laufen bei die Jäger vorbei. Oh, Scavenger. Kennt ihr schon, gell? Wenig. Oh. Scavenger. Einige. Oh Gott, bin umzingelt. Na, sag mal, wie viel sind das? Geht einmal weg da. So, besser du als ich. Wow, schön. Ein ganzes Rudel ausgelöscht. Aber ich glaub, ich mach jetzt bald einen Fleischhandel auf. Eine Metzgerei. Fleisch hätt ich einen ganzen Haufen. Tät sich lohnen. Schau dir mal das an. Ich glaub aber, wenn man die angreift, dann wehren sie die, gell? Ja, pass mal auf, Lukian. Ich brauch ein bissel Geschick. Ach so, der macht das nicht. Wie schaut's mit dem Falk aus? Bring mir was über die Jagd bei. Jagdgeschick, sagt das. Wir bräuchten fünfe. Gut. Sagt das. Jetzt haben wir Jagdgeschick 192. Und jetzt kann man eigentlich... Wir hatten den Bogen verkauft. Ja, Nick. Zeig mir deine Ware. Sagt das, Kampfbogen. Geschossschaden 100. Jetzt warte mal. Meiner hat im Moment 80. Das tät sich lohnen, gell? Pass auf, den machen wir. Zeig mir deine Ware. Einmal, bitteschön. Und dafür kriegt er noch meine rostigen Schwerter. Einen Knüppel. Rostige Streitaxt, weg damit. Und dann kriegt er noch Blutfliegenstachel. Weg. Klauen, kann er auch haben. Was haben wir noch? Einen Silberpokal. Vielleicht kann er den brauchen. Waranzunge, oh. Zähne. Die Manne brauchen mer, gell? Für Pfeile. Die behalte mer. Wildschweinfell. Daraus kann er sich en Pelz machen. Anscheinend, den behalte mer. Den brauch ich selber. Auf jeden Fall hab ich jetzt einen Kampfbogen. Und der schaut nicht großartig anders aus. Gesundheit. Okay, Buam, weiter geht's. Richtung Silden.